Gründerin ist Sakiba Haji Abdic. Zurzeit sind wir eine Gruppe, die aus 25 Mitgliedern im Alter von 8 bis 20 Jahren besteht. Wir treffen uns jeden Freitag zu unseren Proben. Dort erlernen die Kinder und Jugendlichen nicht nur traditionelle Tänze, sondern kommen auch so unserer bosnischen Kultur näher. Leider haben wir noch keine eigenen Räume und auch keine Finanzierung. Wir sind dann immer noch auf der Suche nach Sponsoren. Bei unseren Proben spielt nicht nur der Tanz eine wichtige Rolle, sondern auch die Organisation. Hierbei ist Adisa Čosić eine große Stütze. Wegen der harten Arbeit von Sakiba Haji Abdic und Adisa Čosić, aber auch der großen Bemühungen von unseren Mitgliedern, haben wir viele erfolgreiche Auftritte zu verzeichnen. Bei unseren Auftritten bringen wir dem Publikum nicht nur unsere traditionellen Tänze näher, sondern auch die traditionelle bosnische Tracht. Diese Tracht heißt bei uns Nošnja. In der bosnischen Kultur gibt es eine Nošnja für Frauen und Männer. Sie wurde über Jahrhunderte beeinflusst. Es sind noch immer Einflüsse aus dem Osmanischen Reich enthalten. Heute besteht die Nošnja der Männer aus einer lockeren schwarzen Baumwollhose und einem weißen Hemd. Charakterisierend ist das Fest, eine Kopfbeschmückung und ein meist rotes Tuch, welches man um die Taille wickelt. Die Nošnja der Frau beinhaltet ebenfalls eine Bluse mit leichtem Ausschnitt. Über ihr trägt Frau eine Weste mit goldenen Stickereien verziert. Untenrum besteht die Nošnja aus einer Art Hosenrock aus Seide, die es in den verschiedensten Farben gibt. Die bunten Farben sollen die Schönheit der Frau unterstützen. Deshalb gibt es diese gibt es diese Hosenröcke in verschiedenen bunten Farben, zum Beispiel Rot, Lila, Grün, Blau, Gelb oder Gold. Dieser Hosenrock wird bei uns Diniye genannt. Nicht zu vergessen ist der Gürtel, den man über dem Bund trägt. Auch dieser ist verziert. Bei der Nošnja der Frau ist die Kopfbedeckung sehr wichtig. Hier trägt die Frau einen Hut, der Kapica genannt wird. Über diesen Hut trägt sie ein Tuch. Bei uns nennt man dieses Tuch Šamija. Es gibt verschiedene Varianten der Tracht. Bei der einen ist die Halbkopfbedeckung sehr wichtig. Bei der anderen wird auf sie verzichtet. Eine weitere Variante der Nošnja sehen Sie an mir. Bei dieser Art trägt die Frau ein langes Kleid und über ihr einen Mantel. Was jedoch alle Trachten gemeinsam haben, sind die verschiedenen Farben, die sehr kräftig sind und die schönen Verzierungen. Heute haben wir für Sie 2 Choreografien vorbereitet. Sie werden im Anschluss also unseren Tanz, aber auch unseren Nošnja kennenlernen. Ich wünsche Ihnen viel Spaß und bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Ja, vielen Dank, Hatice.